Abend am See von Bartholomeus del Pero Auf die stürmswüde Welle senkt sich Friede sanft und hold, Und des Tages letzte Helle streut drauf ihr bestes Gold. Aus dem tiefen, klaren Runde, eine zweite Wunderwelt, Winkt der Berg goldene Runde und das blaue Himmelszelt. Traumverloren blickst du nieder, zu dem stillen Märchenglück, Und dein Auge strahlt es wieder, strahlt es tausendfach zurück.